Hallihallo und herzlich willkommen zurück bei eurem Schweizer zu der nächsten Folge Kingdom Hearts 3. Wir sind gerade auf der Suche nach der Elsa, die von irgendeinem Wildfremden entführt worden ist. Und der Weg verschlägt uns eigentlich gerade weiter da oben. Aber ich bin unsicher, was uns da erwarten soll. Darum schauen wir uns das Ganze doch mal an. In unserem unendlich langen Ladebildschirm. Stop it! Put me down! That's Kristoff. Do me a favor and wait here. If you come along, Kristoff might freak out. No, Sven, we're not going back. She's with her true love. Kristoff! Sora. You all right? Yeah, I'm fine. I'm glad you guys are safe. Where'd Anna go? She's back at home. Huh? Something happened? Anna was struck in the heart by Elsa's ice magic. If the ice isn't removed, she'll freeze forever. Only an act of true love can thaw a frozen heart. So I took her back to Arendelle and her true love, Hans. But what about you? What about me? I sorta assumed you guys were... No! I just keep her from getting lost. Really? Oh, but you seem so... perfect together. Yeah, like me and Daisy. What? Anna! Elsa. Is that where Elsa is? Elsa and Anna might both need our help. Let's go! Storm's getting worse. Durchqueren den Schneesturm. Okay. Dann müssen wir das mal gerade mal anschauen, wie das abgeht da. Okay, da kommt uns ein mächtiger Wind entgegen. Wir müssen uns da immer hinter den Stein verstecken, sobald der Wind losgeht, sonst bläst es uns da völlig durch die Gegend auf dem Weg zu der lieben Elsa und Anna, um sie zu retten. Ich bin gerade ein bisschen schockiert, dass ihr Herz getroffen worden ist und dass sie daran sterben könnte. Aber dann versuchen wir doch schnellstmöglich durch den Schneesturm durchzukommen. Jetzt müssen wir jetzt einfach schauen, dass wir uns da nicht schnell mitreißen können. Schneller laufen kann ich jetzt auch gerade nicht wirklich. Da verstecken wir uns doch gerade mal noch hinter dem nächsten Stein, bevor sie uns da komplett wegblasen. Ja, nein, das wäre gar nicht gut, oder? So. Das kommt gut. Wo ist der Donald und der Goofy? Die hat es förmlich weggeblasen von dem Schneesturm. Auch Rollen nichts kann ich machen. Das heisst, wir müssen uns wirklich ganz langsam durch den Schneesturm begeben. Euch zwei blast aber auch immer wieder davon, hä? Oh Jesus Maria. Okay, dann versuche ich da mal vorwärts zu kommen. Kann ich da im Gebüsch rumdummen? Nein, das geht nicht. Jetzt blast aber mich weg. Nein, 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 nein. Okay, alles klar. Also wirklich ein kleiner Fäger lange, dass wir gerade wieder dahinten sind. Ich schaue in dem Fall da vorne mal ein bisschen besser nach. Okay. Wir müssen wirklich jeden Stein einzeln machen. Das finde ich aber jetzt gerade schon ein bisschen übertrieben. Das dauert ja ewig. Oh Mann, oh Mann. Hoffentlich hast du die langen Söcken gepackt, Sora. Sonst frierst du noch dein Viertel ganz ab oder verkältest dich. So, Donald, Goofy, hinter mir. Oder weg. Eins von beidem. Die blast ja wirklich bei jedem Mal weg. Ich muss jetzt gerade schauen, ob wir in dem Fall einfach geradeaus müssten. Ich finde das jetzt ein bisschen nervig so. Okay, wow. Also euch zwei zuschauen, durch den Wind durchgehen, das ist ja schon Highlight genug schon fast. Da haben wir wieder einen Stein, wo wir uns verstecken können. Da vorne wartet schon das Schneemonster auf uns. Donald, Goofy, wo sind ihr? Okay, schlagen uns glaube ich einfach mal hinter den Stein. Das kommt glaube ich gerade mal am besten.
Ihr zwei sind sowieso einfach irgendetwas da hinten. Okidok, das heisst, ich behaupte mal noch hinter den Stein und dann sollte das langsam aber mal sicher gut kommen. Ui, das war aber knapp gewesen. Ciao Donald, ciao Goofy. Eine gute Schlittelfahrt. So, da wartet schon das Schneemonster auf uns. Ich glaube, wir sollten jetzt einfach hinter dem Schneemonster entlang laufen. Dass der Schneesturm uns nicht He's verwünscht. protecting us from the storm. Genau, Goofy, das habe ich gemeint. Okay, guys. The storm's died down. Gorge, I hope Anna and Elsa are okay. Hurry! Kristoff? Anna! Elsa? Elsa! Anna! No! Anna! What? Was ist denn hier los? Also wir sind irgendwie in die Dunkelheit reingezogen worden. Und die liebe Anna, es ist wirklich auch gerade mein Herz stehen geblieben, ist komplett eingefroren. Die Szene hat mich jetzt gerade ziemlich mitgerissen. Das sieht gar nicht gut aus. Das sieht ganz und gar nicht gut aus. Okay, was soll das? Da ist schon ein Riesenwolf, der fliegen kann. Really think this will help Anna? I don't know. But we better try something. Let's get it. Wahre Worte, Sora, wahre Worte. Irgendetwas müssen wir machen und das Viech umeinander fliegen lassen können wir sowieso nicht. Ui, ui. Okay, also wirklich zuerst mal besiegen, einen riesigen Herzlosen. Das Beste ist, wir schauen uns jetzt mal an, was er so da für Sachen plant. Hat jetzt auch wirklich etwas... Die Figur, also der Wolf, der sieht jetzt wirklich auch genial aus, muss ich jetzt ganz ehrlich sagen. Mega geil designt. Und wir dürfen uns nicht von dem irritieren lassen. Auch lebentechnisch ist der brutalstens dran. So leicht lasse ich mich nicht verwutschen. So, wir versuchen mal schnell auf Feuga umzutäuschen. Soweit ich das mitbekommen habe, sollten wir in dieser Welt mit unserem Feuga recht gut nachkommen. Wir haben eiskalten Atem mit unserem Schneemonster. Probieren wir das gerade mal aus. Okay, das nenne ich aber ganz eine geile Szene. Was muss ich jetzt da machen? Eisradeln, Sprung und abbrechen. Okay, wir können eigentlich in dem Fall ein bisschen rumspringen. Wir können die ganze Zeit mit unseren Händen umeinander schlagen. So, das hat mir, glaube ich, schon ziemlich gut zugesetzt. Also unser Schneemonster ziemlich nützlich gegen den Bosskampf da. Gott sei Dank haben wir dich mitgenommen, da kommen wir schon zu unserem Finale. Mega geile Animation und der Bosskampf allein macht mich schon ganz wirr im Kopf. Es lässt wirklich gerade mein Herz stehen. Oh, jetzt muss ich noch schnell ausweichen. Ich glaube, das Säckchen steht jetzt wieder gegeneinander. Oder was passiert jetzt? Nein, der Schuss ist wieder irgendwelche Bömbel um die Gegend durch. Ich versuche es aber gerade noch mit dem mehrfachen Feuer hinein, in der Hoffnung, dass ich gerade noch mal eine Combo bekomme. Was ist jetzt los? Oh Jodeliti, ich habe gemeint, schlimmer kann es jetzt wirklich nicht mehr kommen. Aber das sieht jetzt auch gerade nicht mehr... Ui, okay. Ui, alles Köpfe von dem huren Viech. Muss ich gegen die kämpfen oder vernichten oder am besten einfach abhauen?
bin mir ziemlich unsicher, ob die Zeit dort oben zum Ablaufen ist, während wir die besiegen müssen, oder ob wir einfach versuchen überleben in dieser Zeit. Ich würde sagen, ich setze mal meine Illusionsstab ein, mit dem habe ich bessere Chancen zum Ausweichen. Wow. Aber ich muss sagen, die Stage für den Bosskampf ist einfach wieder 1A und auch die Technik, wow, einfach geil. So, ich versuche jetzt die Mehrheit auszuschalten, gehe irgendwie plus minus. Unser Leben geht langsam zum Neigen. Das heisst für mich, ich versuche mich jetzt gerade noch mal ganz kurz zu heilen. Wow! Was? Schalte den Gegner aus und setze dann auf Dreieck Frosteinschlag ein, um dich mit Marshmallow zusammenzutun, bevor die Zeit ist. Oh, okay, alles klar, das habe ich jetzt wirklich nicht gewusst. Also der Tod tut mir jetzt ehrlich gesagt ziemlich leid. Ich bin aber auch gar nicht vorbereitet jetzt für den Bosskampf, aber ich bin so überwältigt von dem epischen Kampf irgendwie. Ich muss ganz ehrlich sagen, also einer der epischeren Kämpfe, die wir bis jetzt führen, so ein Stage-mäßig, besiegen einen riesigen Herzlosen, das habe ich schon komplett verstanden. Ich versuche schon jetzt da gerade nochmal überrennen. Ich versuche dich jetzt einfach ein bisschen besser im Auge zu behalten. Ich würde sagen, wir gehen direkt wieder auf Folga-Technik. Die zieht er nämlich ziemlich gut Schaden ab. Hoffe ich auch, dass wir gerade noch Folga bekommen, genau. Okay, aber vorher, warum ich nochmal gestorben bin, bin ich jetzt wirklich nicht genau rausgekommen. Ich muss jetzt schauen, ich schaue jetzt einfach, dass ich das mal wirklich das Leben voll habe. Wenn der Planet eintrifft oder wirklich auch versuchen, all die Köpfe zu besiegen. So, ich glaube, wir jumpen mal an ihn an und versuchen mal aus dem Nahkampf raus ein bisschen Damage auszuwirken. Ich hoffe, wir müssen nicht allzu viel einstecken. Wenn ich jetzt das merken würde, muss ich wirklich schauen, dass ich... Nein, wir haben die Folge wieder zur Verfügung, das setzen wir gerade wieder ein. Illusion... Wir sind ohnmächtig. Oh mein Gott, okay, Illusionsstab. Dann wäre es nochmal besser, uns auf die Ferne zu richten, dass wir nicht allzu viel einstecken müssen. Heilig! Jawohl! Was ist jetzt los? Es sind wieder so hunderte Viecher unterwegs. Oh mein Gott, eiskalter Atem. Setzen wir gerade mal ein. Ich glaube, das ist fast das Beste, was wir machen können. Der Boss ist ziemlich schwierig gerade unterwegs. Oder ich lasse mich einfach zu sehr überfordern von dem. So. Die nehmen wir auch noch auseinander. Gut, wir müssen wirklich schauen, dass wir den eisigen Atem mehr einsetzen. Also der bringt uns ziemlich viel. Jetzt muss ich dann schauen, dass ich da, der verschwindet da die ganze Zeit. Was ist los? Hast du Angst? Komm runter! Mann, der hat sich jetzt wirklich ins Höschen geschissen, wo wir da auf dem hohen Ding rumgeritten sind und versteckt sich die ganze Zeit, wenn ich das auch mache. Er versucht, meine Strategie zu klauen, das kann ich nicht akzeptieren. Wir müssen lieber die Folge haben. Und das Finale von unserem Illusionsstab habe ich schon völlig vergessen. Oh Mann, wir haben nicht einmal die Hälfte von seinem Leben und ich mache mir jetzt schon ziemlich Sorgen. Wir kommen wieder zu dieser Zwischensequenz. Jetzt muss ich wirklich nochmal genau nachschauen, dass es nicht nochmal das Gleiche passiert mit dem Sterben. Es sieht so episch aus. So, ich bin jetzt nochmal ziemlich unsicher. Es wird dann nirgends angezeigt, was wir jetzt genau machen müssen. Aber ich glaube oder behaupte mal, ich versuche jetzt einfach mal all die Köpfe so plus minus auseinanderzunehmen. In der Zeit, wo der da... Ich bin mir nämlich ziemlich unsicher, ob das überhaupt etwas bringt, ob man die Köpfe auseinandernehmen oder am Schluss sehen wir, sobald ich fertig bin mit denen, nehmen wir das hier, Lölis. Was sind das? Ah, Frosteinschlag. Okay, jetzt muss ich schauen, dass ich den Frosteinschlag einsetze, bevor die 10 Sekunden abgelaufen sind. Dann machen wir doch das. Together. Come on! You're out of here. Holy shit. Richi, ich hab doch gesagt, du sollst die haben. Oh Jesus Maria, jetzt bist du oben runtergefallen wie nichts. So. Und den Rest von dir nehmen wir auch noch ohne Probleme auseinander. Jetzt, wo ich verstehe, wie das funktioniert, habe ich das Gefühl, ich könnte mich ziemlich gut mit dir messen. Und versuchen wir das gerade mal. Ich lasse mich jetzt nicht mehr von dir irritieren oder bekomme irgendwelche Angst an. So, wir setzen gerade mal Folge ein. Mann! Ich lasse mich da von dir nicht mehr verarschen. Jetzt sickelt er da wieder in die Gegend umeinander. Das heisst für mich eigentlich einfach versuchen, ihn in die Augen zu behalten und auszuweichen. So,
So, komm da an, du schreckliche Gestalt, ey. Wow, Wutform müssen wir gerade aktivieren. Jetzt bin ich fast gestorben innerhalb von Sekunden. Oh mein Gott, der hat doch noch mehr auf dem Kasten, als ich erwartet habe. Aber das bringen wir mit unserer Wutform nämlich noch ziemlich anders an. Jetzt ist eher die Frage, wer mehr Probleme hat, er oder ich. So. Jetzt weisst du, wie ein Schweizer kann austeilen. Du kleine, fiese... Piep. So. Nimm das hin. So, wir haben unsere Wutform nicht mehr aktiv, aber es hat uns jetzt ziemlich was gebracht. Wir haben ihm gerade direkt einmal 2 Balken so abziehen. So können wir nämlich gerade auch seine Doppelgänger plus minus fast alle ausschalten. Ich versuche jetzt den Fokus wieder auf ihn eigentlich zu legen. Oder wenn wir versuchen, die Köpfe einfach einzeln mit Feuer auszuschalten, das ist natürlich auch eine gute Möglichkeit. Ich habe irgendwie das Gefühl, solange die Viecher da im Hintergrund unterwegs sind, haben wir schon fast gar keine Chance, da irgendwie ihn anzugreifen. Wir haben Blitzer aktiv. Oh nein, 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 nein. Abfahren, abfahren. Setzen wir dort hinten noch Blitzer rein, dann haben wir auch den letzten von denen noch gekillt. Ein Goofy Bomber voll auf deine Birne, let's go! Oh Mann, das ist voll daneben. Ich glaube, ich sollte mich unbedingt nochmal heilen. Was sind wir da bei der Heilung haben wir da versteckt? Jawohl, Illusionsstab haben wir parat und er ist... Ich sehe ihn nicht mehr. Also ich weiß gar nicht, wo er steckt. Wir müssen das Ganze jetzt gerade nochmal... Ist da wieder da deine Kreisli am Drehen? Ich muss da wirklich schauen, dass ich im richtigen Moment versuche einzusetzen. So, und Gegenschlag, mein Junge. Oh, jetzt hat es schon Signal ausgelöst. Das ist jetzt aber mega schnell gegangen. Oh mein Gott. Die Zeit in dem Kampf vergeht ja wie... Ich weiss nicht was. Aber wir haben ihn fast. Jetzt sind es noch 3 Balken. Ich hoffe, wir bringen das eigentlich noch einigermaßen an, weil er hüpft halt momentan wirklich mehr in der Gegend umeinander. Jetzt muss ich schauen, dass ich da schnell mal mit unserem Feuer schaue, dass ich da ein paar Einwirkungen kann nehmen. Wir hätten nochmal unsere Hutform. Ich setze die gerade nochmal ein. Oh mein Gott. Ich bin flutschinassi. Das gibt's ja gar nicht. Hey. Oh mein Gott. Oh Mann. Sogar meine Hutform kann ich gerade momentan wirklich fast nichts unternehmen gegen den. Das ist schon nicht normal. Und solange ich keinen Mana habe, ist das fast das Gefährlichste, was ich machen kann. Jetzt hier versuchen, im Nahkampf gegen ihn reingehen. So, das Beste ist, ich aktiviere jetzt einfach mal das Ultimative von unserer Wutform, aber es sieht gar nicht mehr gut aus mit unserem Leben. Ich hoffe, ehrlich gesagt, wir haben da noch Potion ausgerüstet. Nice one, natürlich. Mein Herz ist jetzt gerade stehen geblieben. Gott sei Dank ist eine Zwischensequenz reingegangen. Ich glaube, sonst hätte ich jetzt nochmal gerade bösartig auf den Deckel bekommen. Da lässt er nochmal seinen Planeten auf uns runterfallen. Aber das Mal wissen wir ja, was wir zu tun haben. Aber trotzdem habe ich gerade vorher mein Dings gedrückt. Sora Potion, zack. Oh, danke Gott, Donald. Du hast mir gerade einen übelst guten Gefallen gemacht. Oh, ich nehme gerade alle aufs Mal auseinander mit unserem Blitz. So. So, jetzt müssen wir schauen, dass ich aber nicht allzu viel von unserem Mana da verschwende. Frosteinschlag haben wir parat, gerade einsetzen. Nicht lange warten. I'm here. Come on. Sprengt das Teil! Go, go, go! So, das sollte jetzt eigentlich die letzte Bosskampfphase sein. Ich glaube, mehr als zweimal sollte die Zwischensequenz eigentlich nicht bringen. Aber wir haben fast keinen Mana. Ich bin jetzt gerade am Überlegen, ob ich eigentlich einfach noch unser Leben soll versuchen aufzuheilen und in Nahkampf überwechseln. Aber das ist eben schon ziemlich eine Herausforderung momentan gegen den, wenn ich das ehrlich sage. Ich bin wieder ohnmächtig. Ui, ui. So, wir haben da wieder alles kleine Kreaturen. Wir haben aber gerade keinen Mana momentan zur Verfügung. Wir haben da nur... Wo haben wir ihn? Suchen wir alle plus minus ins Visier zu bekommen. So, nice one. Wir haben den grössten Teil von der Herzlosen auseinandergenommen. Ich darf dich nicht aus dem Auge verlieren. Ich
glaube, ich warte jetzt mal noch ganz kurz ab, weil wir sind bei dem letzten Lebensbalken. Nicht, dass ich mich da noch in den Tod bringe währenddessen. Sobald unser Mana voll ist, bist du Geschichte, mein lieber Wolf. Nein, jetzt musst du aber gar nicht kommen. Jetzt musst du wirklich gar nicht kommen. Wir wechseln auf Vollgas und lernen eigentlich jetzt so viel... Was ist los? Wieso trifft's nicht? Was? Supergleiter! Max MP gestiegen. Nice one, wir haben es geschafft. Endboss von Arendelle haben wir erledigt. Der Wolf zieht sich zurück. Oh mein Gott. Mein Herz ist komplett stehen geblieben. Ja, moin. Also ich muss ganz ehrlich sagen, ich bin gerade völlig überwältigt von dem Bosskampf. Der hat mich jetzt gerade ziemlich zugesagt, also ziemlich zugerichtet, muss ich sagen. Ich erhole mich nochmal ganz kurz und ja, schauen wir doch gerade mal weiter. So love has filled both their hearts with light. Larxene! 2 in 1 world. Definitely didn't see that coming. First Marluxia, now you! What is this all about? Oh, I see. So you bumped into Marluxia. Then why am I explaining this again? I told you before. The new 7 hearts. If you mess up and don't find your 7 Guardians of Light, we're gonna need another group to fall back on. Leave innocent people out of it! Oh, look at this tough guy, such a big boy now. Well, maybe you should do your job and find the other Guardians of Light. Please, like you found your 13. The king said you're 1 Seeker of Darkness short. Oh no, we're set. Huh? They have all 13? Then, if we don't find our 7, they'll go after Elsa and Anna. It'll be okay. They're strong. And now, it's our turn. You're right. They have each other. Anna. Oh, Elsa. You sacrificed yourself for me? I love you. An act of true love will thaw frozen heart. Love will thaw. Love. Elsa? Of course. Love.
Arendelle. Mega, mega schöne Welt. Erhalten Pulverschnee, ein Schlüsselschwert mit Fokus auf Magie, Formveränderung, Sturmkrallen und Sturmkufen. Also in dem Fall einmal ein Schweizer Sackmesser für unsere Taschen, wo wir gut brauchen können, weil es mal auf Magie basierend ist. Das heisst für mich, ich probiere es dann beim nächsten Mal doch gerade mal aus. Wir befinden uns immer noch im Lödenbildschirm. Oh, Sorry we're late. It's okay. You got here as fast as you could. The organization claims to have their 13 darknesses. Do we believe it's true? I don't know. But there's something else they keep mentioning. They're after a new 7 hearts, which seems to be code for let's go bother more princesses. Well, as the original princesses of Heart's time for protecting the pure light has ended, they have passed the light to others. Our enemy must certainly be cognizant of this. If the new 7 Hearts is what they wish to call them, so be it. But Kyrie hasn't passed on her power. Is she one of the new 7? She must be. But still, she chose to wield a Keyblade and fight with us as one of the Guardians of Light. Yeah. We haven't found Clara yet. Hey, at least we've tracked down Ventus. Vanitas told us that he's inside Sora's heart. And so did Ansem the Wise in his data, so it almost certainly must be true. Oh, whoa. That's great! Now we can rescue Ven! maybe. Except Aqua's the only one who knows where he's hidden. We still have to find her first. I'll go. What? Is that wise? You need the power of waking, Sora. Do you have it? No. Probably not. Without that power, you are not ready to face the realm of darkness. Come on! What's so funny? Sorry. Master Yen Sid knows you a little too well. He said you'd try to stage a half-baked rescue. Yeah! Laugh it up! Sora, Huh? I know you're volunteering because you're worried. About me and Mickey. Yeah. Well, thanks. But the power of waking's important. You can come to the rescue once you've got that. Sound fair? Yeah. All right. But be safe. No reckless stunts. Yes, sir. Show us the reckless one. No, not exactly. He just doesn't think. If only he listened to Master Yen Sid the way he listens to Riku. That would be a good start. I'm listening now. Very good. Sora will continue his journey to build his powers, while Mickey and Riku will focus on the search for Aqua. Yes, sir! So why are you back? Nice way to greet your old partner in crime. So, why do you think the old geezer took us back?
He must know we backstabbed the organization when Xemnas was running it. Xehanort doesn't care about you or me. To him, we're nothing but empty husks. The old organization was the same. Xehanort needs 13 vessels to hold his essence. Husks? Not me. You up for another coup? Oh, please, you couldn't do it last time. You gotta play it smart, like me. What? You're not smart? Well, you heard what Marley said. I don't have to be smart. Or capable, or likable, or attractive. A cereal bowl would make a better vessel. Whoa now, you are way out of line. I am extremely imposing, when I want to be, which is admittedly almost never. Why haven't you gone to any worlds? Are you slacking? Course not. I got benched. Huh? Cyax brought Vexen on board. They must be planning to use replicas. Those wind-up toys? Oh no. The replicas are way more real than you remember. I mean, one stole my spot. Of course it stole your spot. You're dumb as a brick. Hardy har. Vexen's latest replicas are no mere puppets. The Riku replica we used in Castle Oblivion was just a prototype. The next replica, the one crafted from Sora's memories, was real enough to join our ranks. And Vexen claims the new ones will be human in every way. If he ever finishes them. Oh, the thing is, I kinda told Sora and his nitwits that we're ready. My bad. Let them believe as much. Ugh, Xemnas. If they think that we have all 13 darknesses, then they will panic. And panic leads to a lack of preparation. Yeah, totally. Why is this thing a member again? Hey now, pointing is rude. The first 6 members of the original organization were all apprentices to Ansem the Wise, and the 7th and 8th members joined thereafter. The 13th member was Roxas, a Keyblade wielder. So, what about you? How do you suppose I chose numbers 9 through 12? Because our hearts are uber powerful. Wrong. You have been brought together for another purpose. What? So that we can rot away on the bottom rung? You're in too? What is this, organization rehash? I happen to play an important role. No one benched me. You were listening? So not cool. One must hold one's cards as long as necessary. What important role? That stupid box that Xigbar claims is real, but won't tell us a thing about? You'll just have to ask Xigbar that. Now then, Xemnas. What is this purpose? You didn't invite us back for old time's sake. You 4 are going to reveal your greatest secret. The ancient Keyblade legacy that slumbers within you. Huh? So, und nach dieser beeindrucklichen Story und nach den vielen Informationen, die wir jetzt über die Organisation 13 erhalten haben, der Mickey Mouse, die liebe Riku und wie sie sich gegenseitig ausspielen, schauen wir uns jetzt ganz kurz noch an, was der uns da zu sagen hat. Wege in neue Welten haben sich aufgetan. Um zu einer neuen Welt reisen zu können, musst du sie zuerst mit einem Gummijet erreichen. Sobald du einmal dort gewesen bist, kannst du dich jederzeit in diese Welt teleportieren. Also sobald wir einmal bei einer Welt sind, können wir uns jederzeit einfach wie immer wieder dorthin teleportieren. Aber ich würde sagen, da wir jetzt schon Abschied genommen haben von der Welt Arendelle und so einen grossen Einblick nochmal bekommen haben, was in dieser Welt oder was im kompletten Universum Kingdom Hearts passiert, danke ich euch vielmals fürs Einschalten und wir schauen uns das nächste Mal an, in welche Welt wir als nächstes reisen werden. Also das heisst, ich werde meinen Gummijet basteln und so weiter und so fort.
und wir werden wieder in die nächste Welt reisen. Ich danke euch viel fürs Zuschauen und für eure Unterstützung und Feedback und Kommentare, was auch immer. Und wünsche euch noch einen mega schönen Tag. Danke fürs Zuschauen und tschau!